Roulette-Prognose für 1. Mai 2019 Autor D. Seltsamek kennt sie, YouTuber, nachstehend die Roulette-Prognose für Mittwoch, den 1. Mai 2019 im Casino von Wiesbaden, am Tisch Nummer 5. Die Prognosen sind aufgrund der bisherigen Jahrespermanenten errechnet worden von der Quantenmechanik, der Anwendung der Stringtheorie, der Anwendung der Verskränkung und des Doppelspalt, also mit der künstlichen Intelligenz und neuronalen Netzen und bisher, haben die Prognosen immer sehr zutreffende Wirkung gezeigt. Die Prognosen sind hier für jeden einzelnen Coup, von dem zweiten Coup bis zum 175. Coup alternativ zum Satz auf Serien oder zum Satz auf einfache Chancen gestellt worden, in jedem Falle nur für den Tisch Nummer 5 im Spiel Casino von Wiesbaden. Natürlich, wenn sie am 1. Mai 2019 immer für jeden Coup auf die entsprechenden einfachen Chancen setzen, da kann nicht jeder Coup gewinnen, und es wird auch nicht jeder Coup gewinnen, aber wenn sie beispielsweise auf drei Chancen setzen, überall immer ein Stück, und zwei Chancen gewinnt, dann ist es immer noch ein Gewinn. Genauso ist das mit den Serien, da ist es eigentlich genauso wie mit den einfachen Chancen, und warten wir denn mal die Originalpermanenz ab. Ich würde empfehlen nur mit kleinen Stückgrößen zu spielen und ab 15 Uhr ins Casino zu gehen, speziell in dieses Casino an den entsprechenden Tisch und dort mit vielleicht 10 Euro Stücken oder 20 Euro Stücken zu spielen, das erfordert nicht so viel Kapital, und kann auch jederzeit aufgebracht werden. Wenn sie die gesamten ersten 175 Coups durchspielen, ist damit zu rechnen, dass sie auf einfache Chancen nachher etwa netto 200 bis 250 Stücke Gewinn gemacht haben, aber das steht natürlich in den Sternen, obwohl die Prognosen unter ganz komplizierte Anwendung der Technik in der Quantenmechanik, dass drin Theorie der Verskränkung der künstlichen Intelligenz und der neuronalen Netze, berechnet worden sind. Hier nun die Prognosen, die immer für den entsprechenden Coup gelten sollten. 2. Coup kleine Serie oder Red Pair Passe 3 Coup Aupelins oder Red Pair Manke 4 Coup große Serie oder Red Pair Manke 5 Coup kleine Serie oder Red Pair Passe 6 Coup große Serie oder Red Pair Passe 7 Coup große Serie oder Red Pair Passe 8 Coup große Serie oder Red Pair Passe 9 Coup Aupelins oder Black Pair Manke 10 Coup große Serie oder Red Pair Passe 11 Coup kleine Serie oder Red Pair Passe 12 Coup große Serie oder Black Pair Passe 13 Coup Aupelins oder Black Pair Manke 14 Coup kleine Serie oder Black Pair Manke 15 Coup große Serie oder Black Pair Passe 16 Coup Aupelins oder Black Pair Passe 17 Q-Große Serie oder Black Empire Manke 18 Q-Große Serie oder Black Empire Manke 19 Q-A-P-Lins oder Black Empire Manke 20 Q-Kleine Serie oder Black Empire Manke 21 Q-A-P-Lins oder Black Empire Manke 22 Q-Kleine Serie oder Black Empire Manke 23 Q-Große Serie oder Red Empire Manke 24 Q-Große Serie oder Black Empire Manke 25 Ku Große Serie oder RedVERPasse 26 Ku Kleine Serie oder Red сожал zurück Passe 27 Ku Große Serie oder RedVERPasse 28 Ku Kleine Serie oder Blackberries 29 Ku Aplines oder BlackhoodHimpair Mancke 30 Ku Große Serie oder BlackhoodHimpair Mancke 31 Ku Kleine Serie oder Redפר Mancke 32 Ku Kleine Serie oder Red shredded 33 Q-Kleine Serie oder Black Pairmanke 34 Q-Große Serie oder Black Empire Passe 35 Q-Große Serie oder Red Pairmanke 36 Q-Kleine Serie oder Black Empire Passe 37 Q-Aupelins oder Black Empire Passe 38 Q-Aupelins oder Black Empire Passe 39 Q-Große Serie oder Black Empire Passe 40 Q-Große Serie oder Red Empire Passe 41 Q-Große Serie oder Black Pair Passe 42 Q-Kleine Serie oder Red Empire Passe 43 Q-Aupelins oder Red Empire Manke 44 Q-Große Serie oder Red Empire Manke 45 Q-Große Serie oder Red Empire Manke 46 Q-Kleine Serie oder Red Empire Passe 47 Q-Große Serie oder Black Empire Passe 48 Q-Große Serie oder Black Empire Passe 49 Q Kleine Serie oder Black Empire Passe 50 Q Kleine Serie oder Red Empire Passe 51 Q Große Serie oder ZERO 52 Q Große Serie oder Black Empire Manke 53 Q R Palins oder Red Empire Manke 54 Q R Palins oder Red Empire Manke 55 Q Kleine Serie oder Black Empire Passe 56 Q-große Serie oder Blackpair Passe 57 Q-kleine Serie oder Red Empire Manke 58 Q-A-P-Lins oder Red Empire Manke 59 Q-große Serie oder Red Empire Manke 60 Q-A-P-Lins oder Black Empire Manke 61 Q-kleine Serie oder Black Empire Manke 62 Q-kleine Serie oder Black Empire Manke 63 Q-große Serie oder Blackpair Passe 64 Q-kleine Serie oder Redpair Passe 65 Q-kleine Serie oder Redpair Manke 66 Q-große Serie oder Redpair Manke 67 Q-große Serie oder Redpair Manke 68 Q-große Serie oder Blackpair Passe 69 Q-auppelins oder Redpair Manke 70 Q-kleine Serie oder Redpair Manke 71 Kuh große Serie oder Red Empire Manke 72 Kuh ab Helens oder Black Empire Manke 73 Kuh große Serie oder Red Empire Manke 74 Kuh ab Helens oder Black Empire Manke 75 Kuh kleine Serie oder Red Empire Passe 76 Kuh ab Helens oder Black Empire Manke 77 Kuh große Serie oder Red Empire Manke 78 Q-große Serie oder Black Empire Passe 79 Q-kleine Serie oder Red Empire Passe 80 Q-große Serie oder Red Empire Passe 81 Q-kleine Serie oder Black Empire Manke 82 Q-kleine Serie oder Black Empire Passe 83 Q-kleine Serie oder Black Empire Passe 84 Q-große Serie oder Red Empire Passe 85 Q-Appelins oder Red Empire Manke 86 Q-Kleine Serie oder Red Permanke 87 Q-Kleine Serie oder Black Permanke 88 Q-Große Serie oder Red Permanke 89 Q-Oppelins oder Red Permanke 90 Q-Große Serie oder Black Permanke 91 Q-Große Serie oder Black Permanke 92 Q-Große Serie oder Red Permanke 93 Q-Kleine Serie oder Black Permanke 94 Q-Große Serie oder Black Permanke 95 Q-Große Serie oder Black Empire Passe 96 Q-Kleine Serie oder Red Empire Passe 97 Q-Kleine Serie oder Red Empire Passe 98 Q-Große Serie oder ZERO 99 Q-Oppelins oder Black Empire Passe 100 Q-Kleine Serie oder Red Empire Passe 101 Q-Kleine Serie oder Red Empire Passe 102 Q-Leine Serie oder Black-Pierre-Manke 104 Q- affiliate oder Red-Pierre-Passe 106 Q- أب Guardian oder Black-Pierre-Manke comentario 107 Q-130 G tile oder Black-Pierre-Passe 108 Q-130 G tile, Black-Pierre-Passe 109 ɥufficient.com Q Große Serie oder Red Per Manke 111 Q Große Serie oder Red Epic Manke 113 Q Große Serie oder Black Perpasse 114 Q Große Serie oder Red Empire Passe 115 Q Kleine Serie oder Red Perpasse 116 Q Große Serie oder ZERO 117 Kuh-Große Serie oder Red beim Anke? Q. Kleine Serie oder Black Pair Manke 125, Q. Große Serie oder Black Empire Manke 126, Q. Große Serie oder Red Pair Passe 127, Q. Große Serie oder Red Empire Passe 128, Q. Große Serie oder Black Empire Passe 129, Q. Große Serie oder Black Empire Passe 139, Q. A. P. Lins oder Black Empire Passe 131, Q. Kleine Serie oder Red Empire Passe 132, Q. Große Serie oder Red Pair Passe 133, Q. Kleine Serie oder Red Pair Passe 134, Q. Große Serie oder Red Empire Manke 135, Q. Große Serie oder Black Empire Passe 139, Q. Große Serie oder Red Empire Passe 133, U. Kleine Serie oder Red Pair Passe 138, Q. Große Serie oder Black Empire Manke 139, U. Große Serie oder Red Pair Manke 142, Q. Große Serie oder Red Empire Passe 141, Ku Opelins oder Black Pair Passe 142 Ku Große Serie oder ZERO 143 Ku Große Serie oder Black Empire Manke 144 Ku Große Serie oder Red Empire Passe 145 Ku Große Serie oder Black Empire Passe 146 Ku Kleine Serie oder Red Empire Passe 147 Ku Kleine Serie oder Red Empire Passe 148 Ku Kleine Serie oder Red Empire Manke 149 Ku Große Serie oder Black Empire Passe 150 Ku Große Serie oder Black Empire Manke 151 Ku Kleine Serie oder Red Empire Passe 152 Ku Große Serie oder Red Empire Passe 153 Ku Große Serie oder Red Empire Manke 154 Ku Große Serie oder Red Empire Manke 155 Ku Opelins oder Black Empire Passe 156 Ku Kleine Serie oder Red Empire Passe 157 Ku Große Serie oder Black Empire Passe 158 Ku Opelins oder Red Empire Manke 159 Ku Große Serie oder Red Empire Passe 168 Ku Kleine Serie oder Black Empire Passe 161 Ku Große Serie oder Red Empire Passe 162 Ku Große Serie oder Black Empire Passe 163 Ku Große Serie oder Black Empire Passe 164 Ku Opelins oder Red Empire Manke 165 Ku Opelins oder Black Empire Manke 166 Q-Kleine Serie oder Red Permanke 167 Q-Große Serie oder Red Empire Passe 168 Q-Aupelins oder Black Empire Manke 169 Q-Aupelins oder Red Permanke 177 Q-Große Serie oder Red Permanke 171 Q-Kleine Serie oder Red Empire Passe 172 Q-Kleine Serie oder Black Empire Passe 173 Q-Kleine Serie oder Black Empire Passe 174 Q-Große Serie oder Red Permanke 175 Q-Große Serie oder Red Empire Passe